Hallo, hier ist der Campino von den Toten Hosen auf dem 88.6 Toten Hosen-Wochenende, die Best of Top 30. Eure von euch gewählten Lieblingslieder der Toten Hosen. Freue ich mich sehr, das ansagen zu können. Wir gehen direkt ans Eingemachte auf Platz 30, die Nummer Strom. Haben wir damals eingespielt für das Album in aller Stille und war für uns so eine Art Befreiungsschlag. Hat uns sehr viel Spaß gemacht, vor allen Dingen das Video habe ich in super Erinnerung und ich bin ganz glücklich, dass ihr das mit unter eure Favorites gewählt habt.